Heute Nachmittag spielt hier Faulenzer aus Bochum ein Solidaritätskonzert. Mit dem Refuge you can, clap your hands. Ich kannte mal nen Männchen namens Ratte und weil Ratte nie viel Kohle hatte, klingt nicht Ratte. Ich hab doch ne dicke Jacke und in die Jacke passt ne ganze Menge rein. Ich klau ein, ich klau ein, klau im Supermarkt, denn Law & Order sind mir Latte. Ich klau ein, ich klau ein, wird ein super Tag, einfach Luxus für alle, sagte Ratte. Und am Tickenautomat die Hohen reisten. Reise kann sich Ratte halt nicht leisten. Denn er hat halt gerade nur sein Herz. Denkt sich Ratte, scheiß drauf, ich fahr schwarz. Ich fahr schwarz, ich fahr schwarz mit der Eisenbahn. Echt gemütlich in der ersten Klasse. Ich fahr schwarz, ich fahr schwarz, ich will gratis fahren. Weil ich wohl Ticketpreise hasse. Und Ratte wohnte lange in nem Rattenloch und zahlte da viel zu hohe Miete doch. Und die Villa dort im Stadtpark, die steht leer, sagte Ratte. Leute, hört mal her. Ich besetze, ich besetze das leere Haus. Einfach, weil ich da schon immer Bock drauf hatte. Ich besetze und mach's wie die autonome Maus. Einfach Luxus für alle, sagte Ratte. Wer die autonome Maus ist, erklär ich's gleich noch. Aber ihr könnt euch ja denken, wenn Ratte und ich so im Supermarkt sind und er packt sich die Taschen voll mit dem guten Zeug, dann erhebe ich als guter Bürger natürlich mahnend den Zeigefinger und sage, Ratte, hör mal, das kannst du doch nicht machen. Jetzt lass das gute Zeug mal den reichen, weil die haben's verdient. Dann lass uns den Billigfraß essen, denn den haben wir verdient. Aber wisst ihr, was Ratte dann zu mir sagt? Ich klau ein, ich klau ein, klau im Supermarkt. Ich fahr schwarz, ich fahr schwarz mit der Eisenbahn. Ich besetze, ich besetze das leere Haus. Denn law and order, sind wir Latte! Ich lau ein, ich lau ein, klau im Supermarkt. Ich fahr schwarz, ich fahr schwarz mit der Eisenbahn. Ich besetze, ich besetze das leere Haus. Einfach Luxus für alle, sagte Ratte.